Ekran! Ekranen jävlig op, hos wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom bij het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent en dankzij dat u die radio eingeschaltet hast, mocht het programma voor die een zijn. En ook wanneer u op YouTube bent, wo immer u ons met ons bent, zie je zijn. Ik zie Edward Giesbrecht en dankzij Gabi voor dat hier erbij zijn. Welkom to het programma. Sehr gut, danke schön. So, we gaan vandaag, we gaan nog maar zeggen, gelacht nu. Wens, we komen op een zeer interessante thema, wat we vandaag willen even reden. En dat heet Aldags met God. So, im Schwienstal met God, wo wir dann auch nachher kennen. Krijt dat. Wo immer wir sind, du kannst mit Gott sein. Ja. So, was hast du mit Gott erfahren in diesem, oder was sagt Gott zu dir in diesem Thema? Ja, ich glaube immer, für mich persönlich, ist der Glaube der Bibel nicht bloß ein Wort. Also, das ist in der Bibel geschrieben, aber das ist nicht bloß ein Wort, sondern das lebt. Das hat Leben an uns. Und wenn wir wirklich erfüllt sind in diesem Glauben, wenn wir erfüllt sind im Jesus, dann brauchen wir nicht bloß Sonntag die Kirche kommen. Und Montag und bei Freitag oder bei Sonntag und Rand, die ich ohne Gott zu sein. Oder haben wir da beten. Und wir planen dann immer gewisse Tiden an. Oder sage Gott zum Beispiel, so lieber Gott, ich beten würde, so ungefähr. Aber jedes Morgens, dann nehme ich mich Zeit zum Beten, oder so abends vor dem Schluppen gehen, dass ich nach Gott anschluppen wollte. Ja. Aber wenn das einmal vorbei ist, dann wird das auch. Und mein Ziel, jeder Tag ist wirklich Gott, jeder Minute präsent zu haben. Seine jeden wird präsent zu haben. Und mich und an meinen Alderschen. So, das meint, dass seine jeden wird, wo immer du gehst und wo immer du hinfährst, dass die kriegst du erst. Ja. Wenn wir das bewusst sind, wir leben den ganzen Tag anders. Wenn Probleme kommen, wir konfrontieren uns ganz anders mit denen. Und wenn ein Problem da ist, wir brauchen nicht erst, weil ich viel nachdenke, was soll ich tun, sondern man hat den Droht immer, Tag und Nacht zu sein. Das ist das einzige Person, das ist das ein gerautet Ruhe, was von Himmel hier nach uns kommt, von uns zum Himmel geht. Und einzige Menschen, weil wir bloß ein ganz kleines Rötchen haben, dass das nicht sehr viel soll. Ja, und haben wir da leicht. Ja, das mal wie anleicht und der andere, der war ein gerautet Ruhe. Und ich würde auch immer wollen, wenn eine Ruhe, wie weit wieder eine Ruhe feststellen, so viel rater, so viel besser, nicht so? Ja. Und welk boek van de Bibel redt in bijzonder wijs te die van dit things? Das meiste, wo ich lesen kann, was ich wirklich an Gott sehe, was Gott an mir tät, ist 1. Johannes. Wenn man 1. Johannes durchliest, ich habe mir zum Beispiel in meiner Bibel jedes Mal den Vers, wo Gott sagt, das bist du an mir, oder ich sehe an dir, oder Gott ist an mir. Wenn so sagt, das so viele Vers. Wenn wir an der Leib von Gott sind, dann ist er an uns. Wenn wir mit Gott verbunden sind, dann ist er an uns. Also der ist nicht weit auf, sondern der ist wirklich hier. Und wenn ich da bin, dann ist er an mir bin. Und so, ja. Ja, und ich sage hier jetzt in der Bibel, und das ist sehr interessant, du wie messt jeder Vers, der wie eine andere kleine Farbe. Ja. Wenn es dort irgendwann zu dir redet hast, stelle ich so fair. In 1. Johannes ist ein Buch, das nicht das Evangelium Johannes, wenn ihr das nicht wisst, das ist ein Buch, das ja 1., 2. und 3. Johannes. Ja. Und das Krieg von das redet einmal, was Gott in uns ist, und das ist, und wie in Arm sind. Ja. Wo das ganz dicht taugt, dass wir sind nicht mehr weit offen Gott. Wir sind bei Arm, aber sind jeden, was kann bei uns sein. Was lehrt die nach wieder, oder was erforscht die mit Gott? Beispiele da praktisch zu wollen, wenn es wirken ist für mich eigentlich immer sehr praktisch. Also alles, was ich lese, das will ich entweder tun, oder ich will weiter, wo funktioniert das. Und ich habe dann mal für viele Jahre einfach damit angefangen. Und ich dachte mir so, okay, die Bibel, die will ich nicht bloß zum Morgens einmal lesen, ab und an einmal lesen, sondern ich will die leben. Und ganz einfache Beispiele ist zum Beispiel Abwaschen. Das tut man jeder Tag. Oder, und dann jedes Mal sage ich, wenn ich abwasche, dann will ich eine Schiff nehmen, der rein wasche, dann sage ich Gott, wasch mein Hart auch rein. Wasch mein Leben rein. Und wenn ich das jeder Tag tue und immer drüber nachdenke, und jedes Mal weiß ich all, wenn ich abwasche, dann will ich
mein Hart war für Gott bringen, das abwaschen sozusagen. Dann lebt man anders, wenn man weiß, oh, will ich das nicht tun oder nicht, muss ich das noch abwaschen oder muss ich das nicht abwaschen. Oder wenn ich bitte einfach Krüt weiter da. En dat aankruid alle uitrieten da einzeln. Dann sagt Gott, riet sind uit mein Leben, riet schlechte Sachen, schlechte Gedanken oder Dinge, was mich beschäftigen, Sorgen. Riet einfach alle einzeln riet. Und die schmidt man weg, verbrennt die, was immer. Und die sind weg. Und jedes Mal dann erst war der Ruhm verniert. Wo Gott uns dann fällen kann mit seinem Leben. Dat is een ganz andere Weg van leven. En ik zie ook zeggen, in diesem, Physik, ook in diesem Lebensstil te leven. Dat is niet immer einfach. Einmal will sich das ein bisschen aufgelesen, aber wenn das dann ein klein bisschen aufgelesen ist, dann ist die Bibel kriegt, was er tut. Und das ist ein Ding, dass das dann mehr oder nachher, wenn immer das ist. Dann kann ich was er zurückkommen und was er in sein Wort schaffen und wirklich das Leben du bist. Also das ist nicht das Sonntag, dann, wo ich seine in der Kirche dort kriege, was mir war, wenn's ich halt bei den nächsten Sonntag. Wenn's einzig bleibe, sie gehen Sonntag zur Kirche. Abgefällt zu werden. Ja, und dort sie vielleicht, ich komme bei den nächsten Sonntag. Und ich glaube, ich will viel lieber Sonntag zur Kirche gehen und mit anderen sehen. Klar, kann Gott nach mir reden. Ja, ich weiß das, aber das geht viel mehr als am dort. Das geht mit einer Gemeinschaft haben. Und auch bei der Kirche geht mir das auch darum, dass ich mit anderen Gemeinschaft habe. Das ist nicht bloß, dass mein Christenleben bloß Sonntag ist, oder bloß Smarts, oder bloß Overs, oder bloß ab Mittag, wenn ich segne Vater sein. Ja. Was hast du nachher vor, oder was für mich immer sehr, sehr wichtig ist, dass ich wirklich mit Gott kommuniziere. Und wenn ich das dort immer im Kontakt sehe mit Gott und dann andere Menschen dort kommen, dann mag ich dort. Und wenn ich wirklich so voll sehe von Gottes Liebe, von dem Heiligen Jesus, der mir lehren wird. Und wenn ich den Droht habe, dann kann ich viel leichter mit anderen Menschen, zum Beispiel den deine. Wenn dann hostig Menschen kommen und mit mir reden wollen, dann brauche ich nicht überlegen, Gott, was soll ich nicht sagen? Und Gott, ich sehe die nicht schwimmen, damit ich diesen Menschen helfen kann. Sondern ich sehe all ben. Gott ist in mir und ich sehe in ihm. Und das dort, dann brauche ich nicht erst den Droht sehen, damit ich wirklich Gott hören kann, dass ich Gott wirklich abnehmen kann. Ich habe das letzte Projekt auch besonders erfahren, was du sagst. Ich habe, dass wir sonderbar, wo ich zumindest Abstand in der Bibel auch mögen, fangen an zu studieren, zu lesen. Und dass wir so ein interessantes Leben gewählt, was Gott mir sieht. Und dass wir besondererweise, wo jeder Tag kommt, wenn ich dann jahrlich oder ein Freund kommt nach uns in Hüsen, verteilt mir seinen Trouble oder sieht irgendwas zu mir, dort wir jeden Tag, dort wir eine Weg, wo das meist jeden Tag sich so drauf, dort wo ich alles mit Gott den Tag gelehrt habe, für mich selbst, dort kann ich den Tag einen anderen nachhelfen. Also dort wir haben her nur Gott, aber ich glaube, dass dann fühlt nur uns und der andere aus Menschen. Und desto mehr wir uns beschäftigen mit der Bibel, mit dem Wort Gottes, und dort wirklich auch im Alltäglichen nehmen. Also nicht bloß lesen und dann schmied mit dem Kopf rützen zu sein, und an sie Gedanken rüt, sondern wirklich immer drüber nachdenken. So ist David zum Beispiel. Lang kann ich nicht verstehen, woran Schrift steht in der Bibel. Ich denke Tag und Nacht über das Wort Gottes noch. Ich dachte, das kann ich nicht. Danach kannst du nicht denken. Nee, klar, ich kann nicht denken. Aber wenn wir uns so weit nennen lassen, und dort ist langsam anfangen. Also wenn ihr denken, das ist nicht viel zu hoch für mich, langsam Stopp das einfach anzufangen. Und das lohnt sich. Das lohnt sich das immer weiter frisch zu machen. Und wenn ich in der Bibel lese, dann sehe ich mir meistens ein falsch Schritt. Wenn ich den ganzen Text beholen, das ist schwer. Aber ein falsch, weil ich rücksegnen und sagen, dieser ist mir von der wichtig. Und von der, weil ich das für sie am zu sagen. Und zu leben. Und zu leben, ja, einfach daran zu leben. Und ein kaltes Zeugnis, was ich vertellen möchte, ist, dass wir 2 Wochen ungefähr 3, wo ich eine sehr gute Freundin von mir bei mir zur Nacht hat und die gleich sehr Kaffee zu trinken. Und ich hatte keine Heizwasser in dem Haus, wo ich dann gleich wohne dort. Und muss dann halt mit einem Gastank. Gastank, was immer. Dort halt ab Wasser heitmerken und so wieder. Und da wir laden hier gehen und ich musste weizeln. So, das ist eigentlich eine Kleinigkeit dort weizeln. Ich dachte mir, so, dort will ich schwindeln. Wenn für meine Freundin will ich dort
jeden einen schönen Kaffee anbieten. Und das Problem wir bloß, dass der Kabel oder der Verschluss, wo der Taub kommt, 2 wir. Das wir nicht dicht. Und ich hatte nichts, weil ich nicht da war, das irgendwie dicht merken können. So heißt ich. Und ich versucht, das fast zu merken, das ging nicht. Sie versucht, das nach fast zu merken, das ging nicht. Und dann sagt er zu der, nu habe ich eine andere Lösung. Ich sage zu Gott, ich schneide mich da einfach an, wenn wir in einer Weg auf dem Flur, und sage zu Gott, für uns ist das eine Kleinigkeit, wir wollen bloß einen Kaffee, also Wasser halt merken. Das ist vielleicht eine Kleinigkeit für uns, aber wir wollen dort von der United. Und ich sage zu Gott, nu wird das dicht sein, und das wird fast schließen, und das wird fast sein. Und kriegt so wie das. Ich habe nicht mal viel Kraft brauchen, zu tun, um dort fast zu schreiben, was immer. Und das wird dichter als vorher. Also vorher, die Wheelen wird kaputt und die Leuten wird gar stark, aber das ging. Das wird kein Problem nicht. Aber es geht seine Hand ineinander, dann wird es ganz verschlossen. Nee, es ist ganz verschlossen, ohne dass man was da tun oder was da tun muss. Und wir können so viel heute das Wort merken, als wir wollen. So Gott ist jeder Tag der Reit in Walbus, dass wir wirklich am dort sein in diese Klinik, was dann Grautigkeit war, mit am Durchreden und Durchleben. Ich lied eine Früh kennen. Und als ich das kennen lied, ich dachte, was ist das über eine feine Früh? Diese Früh, die irgendwie fuhren ab dem Weg, und dann auf einmal, oh Jesus, dann vertellen sie dir nicht das. Also, dann, wie wir einmal in Hüsten, dann sehen sie nicht mal unbedingt Jesus in Nome, aber dann küssel hier, und nu sagst du den dort. Ab Nüdes, weißt du? Und sind wir aber nicht gewarnt, dass du nu musst bloß mal daher mit denen vertalen, weißt du? Und dass wir in großen, kleinen Situationen alle wählen. Und mir bleibt das zette, das Zeugnis. Und ich sehe, wenn ich nicht krieg so was, diese Früh, aber ein bisschen von weil ich hier, wenn's, dort, über ein paar Monate, als ich Altane liert, hat dort wieder zu bewundern. Und, werd von der ersten Tag nach meiner Mal, wenn ich irgendwo dann mit einem fertig war, dann denke ich so, Jesus, nu wo ich die das sei. Und ich kann ganz fertig voll Menschen mit, und einmal, ich sehe einen Jugendlehrer nach, ganz viele Jugendliche, und dann denke ich, naja, ich sehe den Jugendlehrer, ich soll ja nicht Angst vor so was haben, aber dann will ich das sagen, und dann, oh, aber was war der Denke? Der war der krankste Denke über mich, als was ich über den früh dachte. Aber ich versuche dann immer weiter zu sagen, es ist ein Don, was ich denke. Meine Beziehung mit Jesus ist viel wichtiger. Als alles über dran und ich kann Jesus dann alles sagen, ab Lüdes, und irgendwann wie Krieg, was andere verteilt haben. Durch Zwischen kann ich nach was Jesus sagen. Wenn es das immer ob. Das ist wie sagst, der Kabel im Himmel, der ist der immer rein. Der ist immer rein. Und ich glaube, wenn wir in unserer Arbeit sind, ob das nur auf dem Fleck ist, oder eine Schmied, oder ob das irgendwo in der Arbeit ist, eine Kirche, eine Schule, wo immer du bist, Gott ist immer da. Der ist immer an unserer Seite, aus dem Freund, der da ist, aber der ist nicht nur da und kijkt ans Tau und beobachtet, ist alles reich oder nicht reich, sondern er steht da aus mit einem großen Dash, mit alles, was wir brauchen. Und wenn wir kriegen eine Kleinigkeit brauchen, wie eine Schule zum Beispiel, wir brauchen was zu weiter, oder eine Kirche, wir brauchen Hilfe, oder auf dem Fleck, wo immer wir sind, wir brauchen Hilfe, und Gott steht da und sagt, freu doch mich, ich habe hier alles. Freu doch mich. Das meiste ist, wenn wir ein kleines Kind heranrennen und sagen, ich habe hier alles, ich helfe dir. Bloß Völker sind, wie kriegt das kleine Kinder? Wir sind dickköpfig und versägen das selbst. Ich sie selbst groß oder so, ja. Aber wenn wir das wirklich an Gott seine Hände lassen, dann können wir eine Kleinigkeit der große Wunder erleben. Wow. Ja. Wunderschön, so erfahren. Und zum Schluss hast du noch ernsten Sehenswert für die Tauhierer? Ich glaube, wenn du das Thema vielleicht noch nicht so viel geprüft hast, verlieren kostet du wie nichts. Und uitproben ist das Beste. Und wenn du das gleichst, wirklich so ist das Stopp wie Stopp mit Gott zu gehen, ab dem Heiligen Geist zu hören, was Ende ist, wenn du die Leute von Gott hast, dann hast du den Ende. Und probe das aus. Verlieren kostet wie nichts. So, mit Gott immer alldag sein, aber Gott im alldagen Leben, das wie sehr ist Gott, met Gott im Schweinstall. Ja. Fett alle ween in de Schweinste Eike. Du Chavi alle ween met Gott te zijn. Dankeschön, Gabi, für hier dabei sein. Und Gottes Segen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von der dabei bist. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 44 79
Oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.